Die Neuauflage des Mazda 2 kommt modern und schick daher. Er präsentiert sich erwachsener und selbstbewusster als sein Vorgänger. In der Länge hat er stattliche 14 cm zugelegt. Die tief angebrachte Spoilerlippe an der Front wirkt sportlich, erfordert aber etwas Vorsicht beim Parkieren. Auch der Innenraum des überarbeiteten Mazda 2 gefällt. Besonders die optionale Lederausstattung kommt sehr edel daher. Das puristische Cockpit ist aufgeräumt. Sehr gut ist auch das serienmäßige Multimedia-Gerät. Die Ausstattung ist in der Top-Version Revolution für einen Kleinwagen überdurchschnittlich. Die Platzverhältnisse vorne sind gut und die Sitze bieten einen angemessenen Seitenhalt. Im Fond ist das Platzangebot für diese Fahrzeugklasse ordentlich. Für den Wochenendeinkauf oder den Besuch beim Blumenhändler bietet der Kofferraum genügend Platz, denn die Rücksitze lassen sich mit einem Handgriff runterklappen. Der Zugang zum Kofferraum wird durch die hohe und schmale Ladekante etwas erschwert. Der Mazda verfügt über verschiedene Assistenten, wie zum Beispiel für Notbremsung, Fernlicht oder Totwinkel. Sogar ein einfaches Head-Up-Display ist mit an Bord. Der 1,5 Liter Saugermotor zieht in der 115 PS Version gut an und gibt sich erfreulich spritzig. Das Sechsganggetriebe ist harmonisch mit dem Motor abgestimmt und lässt sich präzise schalten. Die Lenkung ist direkt und vermittelt eine gute Rückmeldung der Straße. Der Fahrkomfort im neuen Mazda 2 überzeugt. Besonders das Geräuschniveau ist angenehm niedrig. Die Fahrzeugfederung ist Mazda-typisch sportlich straff ausgelegt. Das niedrige Leergewicht hilft, den Treibstoffverbrauch niedrig zu halten und macht sich auch bei den Fahreigenschaften positiv bemerkbar. Fazit: Positiv am Mazda 2 G115 Revolution ist der durchzugsstarke Motor, die Wendigkeit im Stadtverkehr und das gute Kurvenverhalten. Negativ hingegen ist die fehlende Verfügbarkeit der Assistenzsysteme in den tieferen Ausstattungslinien. Das moderne Design schränkt die Übersichtlichkeit zur Seite ein und die Federung ist etwas straff ausgefallen.